Hallo ihr Lieben, es ist wieder soweit mit den Engelbotschaften für den Monat Juni 2017. Euer persönlicher Engel gibt für jedes Sternzeichen die betreffenden Botschaften und Devisen. Heute im ersten Teil werden die Sternzeichen Witter bis Jungfrau für den Monat Juni übermittelt. So hört Engelmarchiel für den Widder. Klebe nicht an deiner Vergangenheit. Sie klammert dich in alter Wut fest und lässt dich im alten Zorn erstarren. Sie ist der Ort für deine Kraft, die du durch deine Siege heraufbeschworen hast. Es ist dir gelungen, durch diese Krisen und Rückschläge gestärkt mit neuer Kraft die Vergangenheit hinter dir zu lassen. Deine Devise ist, deine Kraft kommt aus deiner Vergangenheit. Engel Asmodiel für den Stier Möglich, dass dich deine Freunde enttäuscht haben. Man hat dich belogen und ausgenutzt. Halte nicht daran fest, sondern versuche zu verzeihen. Denn wer seinem Freund verzeihen kann und ihm die Hand reicht, wächst über sich hinaus und kommt zu neuer Stärke. Danach bist du stärker als die Menschen, die dir wehgetan haben. Und du bist erhaben über all das Böse. Deine Devise ist, nur wenn du verzeihst, erhebst du dich über das Böse. Engel Ambriel für die Zwillinge Du redest viel Kluges und das, was du dir selbst angeeignet hast. Doch hörst du dir selbst zu, wirst du vieles überhören. Öffne deinen Geist und dein Herz für die Stimme zu anderen. Dann wirst du einen neuen Blick finden, der dir in deinen Problemen weiterhelfen wird. Deine Devise ist, öffne dein Herz und lerne zuzuhören. So hast du eine neue Sichtweite, die dir vieles sagen wird. Engel Muriel für den Krebs Immer wieder lässt du dir viel erzählen. Du vertraust deinen besten Freunden und hörst auf ihren Rat, selbst dann, wenn es für dich nicht stimmig ist. Tief in dir schläft deine eigene Weisheit, die du im Laufe deines Lebens dir angeeignet hast. Glaube an dich und höre auf dein Bauchgefühl. Vertraue dir, du bist dein bester Lehrer und nicht die anderen. Deine Devise ist, wenn du dir selbst vertraust, brauchst du keine Lehrer. Engel Ferchiel für den Löwen Du lässt dich nicht vom schlechten Wetter trüben, sondern bist dankbar für jedes Lächeln, das man dir schenkt. So erfreust du dich jeden Tag. Deine Devise ist, dein Herz ist voller Freude. Engel Hamiel für die Jungfrau Hast du im letzten Sommer die vielen Wald- und Wiesenblumen gezählt, die wie kleine Sternchen in der Natur sich bereichern? Oder die kleinen Röschen, die am Wegesrand deine Seele streicheln? Nein, sicher nicht. Versuche in diesem Sommer mit deinen Augen alles wahrzunehmen und bestaune diesen Zauber, der sich in dir in unterschiedlichen Farben in Freude zeigt. Nimm das Glück auf und lerne zu staunen. Deine Devise ist, du musst lernen zu staunen. Das war der erste Teil mit den Botschaften eurer Engel, passend zu eurem entsprechenden Sternzeichen. Morgen geht es weiter, mit den Botschaften für die Waage bis zum Fisch. Ich wünsche euch viel Freude und Glück im Monat Juni. Solltet ihr aber Hilfe benötigen, dann helfe ich euch gern. Ihr braucht mich nur anrufen. Und die Telefonnummer seht ihr hier unten. In Liebe, eure Derea. Eure Derea.